Frage: Wie würde Deutschland eigentlich regiert werden, wenn die unter 18-Jährigen wählen dürften und das die einzigen Stimmen sind, die zählen würden? AfD mit absoluter Mehrheit oder doch eher Tofu-Würstchen mit den Grünen? Hallo zurück ihr Lieben zu einem neuen Video. Ich hoffe natürlich, es geht euch gut soweit. Und als erste Frage, als Community-Frage will ich von euch wissen: Wollt ihr oder denkt ihr, es ist eine gute Idee, wenn die unter 18-Jährigen in Deutschland beispielsweise für die Bundestagswahl auch wählen dürfen? Lasst mir mal eure Meinung dazu in den Kommentaren. Das Ding ist nämlich, dass in Deutschland ungefähr 14 Millionen minderjährige Menschen leben, die alle, zumindest zur Bundestagswahl, nicht wählen dürfen. Stellt sich nur die Frage, wollen die unter 18-Jährigen überhaupt wählen? Ich bin jetzt 24, das heißt, ich kann da nicht mehr so viel mitreden, aber 65% aller 14- bis 17-Jährigen haben gesagt, dass sie mehr Einflussnahme auf die politischen Dinge haben wollen. Ja, immer wieder, wenn dieses Thema hochkommt, kommen natürlich auch ganz viele Leute mit ganz vielen Argumenten, warum die Minderjährigen nicht wählen dürfen. Beispielsweise sagen diese Leute, dass Minderjährige politisch unreif sind, dass sie doch sowieso nur extreme Parteien wählen würden, also rechts- oder linksextreme Parteien wählen würden. Außerdem, dass sie natürlich auch nicht vollends strafmündig sind und dass sie sich selbst einfach noch nicht reif dafür fühlen. Eine weitere Umfrage der 14- bis 17-Jährigen hat mal gezeigt, dass 23% sich sehr stark oder stark für politische Dinge interessieren, 58% eher weniger und 19% so gar nicht. Ist jetzt nur die Frage, könnte man das Interesse, das scheinbar nicht ganz so hoch zu sein scheint, irgendwie steigern, indem man beispielsweise das Wahlalter für eine Bundestagswahl senkt? Was meint ihr? Und auch wenn vielleicht die unter 18-Jährigen sich nicht vollends für Politik interessieren, so gibt es trotzdem politische Bereiche, die für sie interessanter sind als andere. Auf Platz 1 ist da beispielsweise die Bildung, Ausbildung und Schule, natürlich. Auf Platz 2 ist dann da der Tierschutz und Umweltschutz und auf Platz 3 ist die Steuer- und Finanzpolitik als auch der Schuldenabbau. Doch nur weil bei den Bundestagswahlen die unter 18-Jährigen noch nicht mitwählen dürfen, heißt das noch lange nicht, dass sie das nicht beispielsweise schon bei Kommunalwahlen dürfen. Denn da ist es teilweise so, dass beispielsweise schon 16-Jährige wählen dürfen. Aber jetzt stellt sich trotzdem die Frage, denn so lautet ja auch der Titel dieses Videos: Wie können eigentlich trotzdem die unter 18-Jährigen bei der Bundestagswahl mitwählen? Gut, offiziell geht das leider nicht, aber es gibt da ein Projekt, das nennt sich U18. Da können nämlich alle, die unter 18 sind, und wirklich alle, solange sie selbst bestimmen können und selbst sich entscheiden können für eine Partei, dürfen da mitwählen. Ich persönlich finde dieses Projekt extrem interessant, weil man dann auch mal sehen kann, wie die U18-Jährigen abstimmen würden. Und ich werde jetzt mal skypen mit Anne Bergfeld, die ist Teil des Deutschen Bundesjugendrings und auch Teil des Projekts U18. Kannst du mir mal erklären, was U18 überhaupt ist und welcher Sinn dahinter überhaupt steckt? Also U18 ist eine Initiative zur politischen Bildung. Das hat angefangen 1996 in einem Jugendtreff in Berlin, wo die Jugendlichen in diesem Jugendtreff ganz viele Fragen hatten zur Wahl und dann angefangen haben, sich mit der Wahl auseinanderzusetzen und dort in ihrem Jugendtreff im Prinzip selber eine kleine Wahl organisiert haben. Und die Idee wurde dann immer weiter verbreitet und übernommen und im Prinzip ist es nach wie vor dasselbe Konzept. Es geht eigentlich aus von den Fragen und Themen, die Kinder und Jugendliche zu Bundestagswahlen haben, dass man die als Ausgangspunkt nimmt, um politische Bildung zu machen und dann im Endeffekt läuft es darauf hinaus, dass man 9 Tage vor der Bundestagswahl eine symbolische Wahl durchführt. Also bei der letzten Bundestagswahl 2013 waren es 200.000 Kinder und Jugendliche, die abgestimmt haben, so dass man halt 9 Tage vor der Wahl im Prinzip auch einen Eindruck bekommt davon, wie Kinder und Jugendliche abstimmen würden und was vielleicht andere Themen sind, die sie mitbringen als die Themen der Erwachsenen. Wie viel Einfluss haben denn überhaupt diese Ergebnisse, oder ist das wirklich einfach nur mal, um zu zeigen, hey, so wählen die U18-Wähler? Also ich glaube, dass bei U18 der Prozess bis zur Wahl wichtiger ist vielleicht als die Wahlergebnisse selber. Die Wahlergebnisse selber werden natürlich von den Medien aufgenommen und diskutiert, aber dadurch, dass im Vorfeld so viele Begegnungen stattfinden, meist auf kommunaler, regionaler Ebene, in Podiumsdiskussionen mit Wahlkreiskandidierenden, sind es einfach Momente, wo Politikerinnen und Politiker sich direkt mit Jugendlichen treffen, mit Kindern und Jugendlichen treffen und sich mit deren Themen auseinandersetzen. Ich glaube, das hat einen weit größeren Einfluss als letztendlich dieser Kuchen, der sagt, so und so viel Prozent für die und die Partei. Wobei, also natürlich gibt es halt einen Eindruck dafür, welche Themen bei Kindern und Jugendlichen vielleicht Priorität haben.
oder welche Argumente für Kinder und Jugendliche wichtiger sind, langfristig gesehen. Aber dadurch, dass wir nicht repräsentativ sind als Wahl, kann man das natürlich, wenn man böswillig möchte, kann man uns das streitig machen, also wie wichtig dieses Ergebnis ist, klar. Man könnte jetzt, ganz doof gesagt, eine Dreijährige kommen und sagen, hey, ich wähle jetzt? Theoretisch schon, ja. Also solange der oder die Dreijährige das Kreuz selber macht und sich halt bewusst für eine oder gegen eine Partei entscheidet, ja. Kannst du mal ein bisschen erklären, wie das funktioniert, wo man wählen kann? Kann man da irgendwie in seinem Dorf, sage ich mal, zum Wahllokal gehen oder muss man da irgendwo hinfahren? Wie funktioniert das Ganze? Also ein Wahllokal anzumelden ist relativ einfach. Das kann halt auch jeder machen. In ganz vielen Fällen sind es Jugendliche selber, die bei uns die Wahllokale anmelden. Du kannst im Prinzip so ein Wahllokal selber eröffnen im Schwimmbad, im Jugendtreff, in der Schule, wo auch immer du willst. Also ich kriege teilweise Anrufe von Schülerinnen und Schülern, die dann sagen, ja, unser Lehrer hat gesagt, er will damit nichts zu tun haben, aber wenn wir das selber machen, dann dürfen wir wohl und so. Die organisieren sich dann, um Räumlichkeiten zu finden. Es gibt auch mobile Wahllokale, die im ländlichen Raum unterwegs sind. Und du kannst aber auch, wenn du nur wählen gehen möchtest und nicht selber ein Wahllokal eröffnen möchtest, kannst du bei uns auf der Homepage nachgucken, wo ist das nächste Wahllokal und kannst dir dann im Prinzip anschauen, welche Öffnungszeiten gibt es, ist es ein öffentliches oder ein geschlossenes Wahllokal und in dem Fall dann dorthin fahren, wenn du möchtest. Du warst bestimmt auch mal vor Ort mit dabei. Wie ist das denn für auch etwas jüngere Kinder beispielsweise, die mit sowas auch vielleicht noch nie Kontakt haben? Wie ist das denn für die so persönlich irgendwie mal zu so einer Wahl zu gehen und abzustimmen? Ich habe gestern eine junge Frau am Telefon gehabt, die ist 17, die ist im Jugendparlament Cloppenburg. Die hat von sich aus mittlerweile, ich glaube, 5 oder 6 Schulen als Wahllokale angemeldet und betreut die und macht das alles eigenständig und ist da super aktiv. Und natürlich sind dann solche Erlebnisse halt anders, als wenn 13-Jährige in Pankow mit schwierigeren Hintergründen, die noch nie was mit Politik zu tun hatten, anfangen, Fragen zu stellen. So. Und das ist aber eigentlich auch das Schöne. Da die U18-Wahl eine Woche vor den Bundestagswahlen stattfindet, gibt es natürlich noch keine Ergebnisse für das Jahr 2017. Aber wir können mal auf 2013 blicken und schauen, wie denn da die unter 18-Jährigen so abgestimmt haben. Auf Platz 1 ist die CDU/CSU mit 27%, auf Platz 2 die SPD mit 20,3%, dritter ist Bündnis 90, die Grünen mit 17%, gefolgt von den Piraten mit 12,1%, die Linke mit 7,7%, die FDP mit 4,6%, die NPD mit 3,23% und die AfD damals mit 1,5%. Und auch selbst wenn diese Ergebnisse jetzt nicht repräsentativ sind für alle Minderjährigen, trotzdem kann man erkennen, dass sie eben nicht die ganz extremen Parteien ausschließlich wählen würden. Und wie ich bereits eingangs erwähnt habe, lasst mich mal bitte in den Kommentaren wissen, was ihr zu einer U18-Wahl denkt. Glaubt ihr oder denkt ihr, das sollte geöffnet werden und auch Minderjährige sollten eben bei einer Bundestagswahl mitstimmen? Lasst mich mal dazu eure Meinung in den Kommentaren sehen. Ich freue mich auf jeden Fall drauf und antworte euch auch gerne. Und wenn euch das Video hier gefallen hat, dann gibt es auf jeden Fall einen fetten Daumen nach oben. Dankeschön auch nochmal an Anne Bergfeld, dass du mit dabei warst. Und wenn ihr mehr Videos von mir sehen wollt, dann klickt einfach hier und abonniert mich hier, falls ihr das noch nicht getan habt. Und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, euer Marvin und bis zum nächsten Video. Ciao!